Kann Handystrahlung Krebs verursachen? Wie sieht es denn eigentlich mit Deos aus? Ist nicht heute Weltkrebstag? Perfekt. Dann lass uns doch mit diesen Fragen zu unseren Expertinnen und Experten hier im Uniklinikum gehen. Let's go. Hi, ich bin Benjamin Ruf, ich bin einer der Ärzte hier am Uniklinikum Tübingen und forsche hier am M3-Institut und am iFit-Exzellenzcluster zum Thema Krebs und Immuntherapie. Mein Name ist Judith Feucht und ich arbeite als Ärztin in der Kinderklinik und bin als Wissenschaftlerin hier ebenfalls tätig und forsche an Immuntherapien gegen Krebs. Ich bin Josef Leibold, ich bin hier Arzt am Universitätsklinikum in Tübingen und Forscher am Exzellenzcluster der Uni und ich bin gespannt auf eure Fragen. Rotwein enthält Antioxidantien und kann sogar Krebs verhindern. Wahrscheinlich sind die Antioxidantien nicht der Grund, warum den Leuten der Rotwein so gut schmeckt. Gefährlich hier natürlich nicht die Antioxidantien, sondern der Alkohol im Rotwein. Einer der Hauptrisikofaktoren für Lebererkrankungen in Deutschland und damit auch einer der Hauptrisikofaktoren für den Leberkrebs. Da gibt es keine wirkliche wissenschaftliche Evidenz, aber wofür es viel wissenschaftliche Evidenz gibt, ist, dass wenn man zu viel trinkt, dass man dann die Gesundheit gefährdet. Und es ist egal, ob das Wein ist, ob das Bier ist oder anderer Alkoholkonsum, nicht zu viel trinken. Krebspatienten sollten auf Zucker verzichten, das fördert das Tumorwachstum. Es gibt in der Tat Hinweise, dass die Ernährung einen großen Einfluss auch auf den Gesamtorganismus, dementsprechend auch auf den Tumor haben kann. Allerdings gibt es bisher keine guten Daten, die empfehlen, dass man auf irgendwelche Nahrungsmittel unbedingt verzichten sollte, auch wenn man Krebspatient ist. In den meisten Fällen haben die Tumorpatienten tatsächlich eher Probleme, das Gewicht zu halten. Von dem her empfehlen wir unseren Patienten immer, gucken, dass man eine ausgewogene, gesunde Ernährung hat, nicht zu viel von dem einen oder anderen. Okay, Smartphones verursachen Krebs, gerade bei 4G oder 5G Funknetzen. Ja, was soll man dazu sagen? Ich glaube, da müssen wir uns auf der Schwäbischen Alb auch gar nicht so große Sorgen machen, da ist die Netzabdeckung sowieso schlecht. Das ist natürlich ein großes Gerücht. Von dem her würde ich sagen, da sind wir alle auf der sicheren Seite und können weiterhin ungestört unsere Telefone benutzen. Durch eine OP wird der Tumor erst recht aggressiv gemacht. Gar nicht so eine einfache Frage, würde ich sagen, weil natürlich durch eine Operation in der Tat auch Heilungsprozesse und die Aktivierung des Immunsystems in Gang gesetzt werden und dadurch sicher auch eine Wechselwirkung mit den Tumorzellen zustande kommt. Aber in den 99,9% der Fällen wird eine OP, wenn sie durchgeführt wird, eher ein positives Outcome haben, nämlich dass der Tumor am Ende des Tages weg ist. Von zu engen BHs bekommt man Brustkrebs. Das halte ich für ein Gerücht. Also das kann ich sicher verneinen. Ja, ich glaube, das ist auch einer der Mythen, die so lange schon kursieren. Nein, zu enge BHs sind unbequem, aber sie verursachen keinen Krebs. Kann man sich beim Sex mit Krebs anstecken? Das ist auch eine sehr gute Frage, muss man sagen. Das ist ein ganz wichtiger Punkt. Krebspatienten sind nicht infektiös und sind nicht ansteckend. Keine Angst dabei. Wie man sich anstecken kann beim Sex ist über Viren, die dann mit dem erhöhten Risiko für Krebsentstehung assoziiert sein können. Das ist zum Beispiel das humane Papillomvirus, das zu Gebärmutterhalskrebs führen kann. Aber Krebs an sich ist nicht ansteckend. In dem Zusammenhang wurde auch der Nobelpreis an einen deutschen Wissenschaftler vergeben, ich glaube im Jahr 2008. Im Großen und Ganzen kann man sagen, dass Krebs keine sexuell übertragbare Erkrankung ist. Ist Krebs vererbbar? Es ist so, dass in den meisten Fällen Krebs nicht vererbt wird, sondern im Laufe des Lebens spontan entsteht. Aber es gibt Veränderungen im Erbgut, die vererbt werden können oder die vererbt werden und dann mit einem erhöhten Risiko für Krebsentstehungen verbunden ist. Es gibt zum Beispiel Fälle bei Brustkrebs, aber auch bei anderen Krebsarten, wo das der Fall sein kann. Gut zu wissen. Habt ihr noch weitere Fragen zum Thema Krebs? Dann schreibt sie uns in die Kommentare. Krebsentstehung oder mit... Können wir es noch machen?